Jo, hallo und grüß dich zurück bei 7 Days to Die. Wir sind hier in unserem klitzekleinen Versteck. Wir werden uns das Holz da jetzt mal wegtun. Du wirst da gleich sehen, warum und wieso. Wie du siehst, wir haben gerade prominenten Besuch. Ja. Was willst du dazu noch sagen? Und zwar, wir werden uns jetzt mal anfangen. Wir werden mal anfangen, uns da in diesem Obergeschösschen einmal schön, ja, einzuleben. So. Haben uns die Quacksalber schon die Latter abmontiert? Nö. Ah. Aber von unten drängen sie herein. Also, wie du hörst, wir haben prominenten Besuch. Wir sind aber noch überlastet. Oh, die sind aber heute sehr aktiv. Bitte leben Sie aktiver. Mit Aktiva. So. Puh, reges Treiben. Das werden wir ihnen gleich vergeigen. Okay, wir werden ein bissel was mitnehmen und ein bissel was werden wir da lassen. Das tun wir da her. Weißt was, die 10 können wir eigentlich dabei da lassen. Ich bin mir jetzt aber nicht sicher. Keine Ahnung, ob du das weißt. Ja, wir müssen da runter und da mal aufräumen, weil so geht das nicht. Weil die zerlegen uns ja die ganze Hütte, wie's hörst. Warte mal. Machen wir so, da machen wir die Hälfte weg. So. Passt. Das können wir alles einmal mitnehmen soweit. Ist alles kein Problem. Ja. So ist es also im Staate Dänemark. Na gut. Es ist 4 Uhr morgens. Dies wird nur eine kleine Aufnahme. Ja, ich hab momentan etwaig ein bissel zu tun. Beziehungsweise, bisschen zu tun ist gut gesagt. Es ist eher das Thema Arbeit, ja. Ich bin momentan sehr gut in die Arbeit integriert, ja. Und so kleine Aufnahmen für zwischendurch, weißt, ich hab's eh schon irgendwo einmal erwähnt, wenn ich hergeh und zwei Videos am Tag bring, reicht's, wenn's von Montag bis Donnerstag geht. Das sind acht Videos, das muss gefügen. Ehrlich. Und das reicht auch. Weil mehr ist ja nicht schaubar. Ich weiß ja selber, wie das ist. So. Jetzt haben wir das einmal angebaut. Gleich einmal. 5 Stunden später. Ja, reges Treiben, ha? Frage an die, die das Spiel schon länger spielen. Wie is denn das eigentlich? Jetzt so wie in dem Brutalo-Beispiel. Wenn die die Bude jetzt komplett zerlegen, raschelt ma da das Haus aa zamm? Ich weiß es nämlich net. Drum frag ich die ja. Aber ich will's jetzt im direkten Häuserkampf, will ich mich jetzt net anlegen mit die Burschen und Mädels. Oh Gott, ich bin ein Trottel, das wird später bei die Geier lustig. Warte mal ganz kurz. Jetzt möcht ich was wissen. Funktioniert das? Ich glaub, wir müssen da ausziehen, ha? Was wir uns auf jeden Fall besorgen müssen. Wow. Jetzt feiern die eine Party. Säcke. Und laden mich nicht ein. Oh. Das wird jetzt interessant. Scheißen. Falle. Ah! Nein! Nein! Arschlöcher. Boah. Benutzen. Benutzen. Scheiße. Okay, wir haben ein kleines Handicap an der Backe picken. Vitamine. Vitamine und Naschen. Okay. Puh, haben wir. Ich hör ihn am linken Ohr, die Pfeife. Der muss. Egal, wir schauen einmal weiter. Da ist ein Bürostuhl für den Klappstuhl. Ah, da sind sie durchgebrochen. Schau dir diese intelligenten Bastarde an. Ja. Musst du mal den Crispy Bär anschauen, ha? Da ist die Tür und da kämpft er sich durch. Na, das ist ein fester Trottel. Okay. Einfach zum Genießen, das sollst du wissen. Tja, was machen wir mit dem? Da bin ich. Du Schaufel voll mit Mist. Komm her. Penetrieren verboten. Ja, genau. Das hast jetzt davon. Jetzt bist du Matschepampe-Hippie. Was? Gibt's da irgendwas? Nö. Ah. Ja, was machen wir in dieser kurzen Aufnahme? Wenn's ich schon net weiß, was ich machen will, wie sollst das du dann wissen, gell? Ich überlege gerade. Ja, bei mir muss Zeit mitnehmen oder mitbringen, Geduld mitbringen, gell? Warte mal kurz. Wir werden diesen Gas- und Stereo-Grill zerlegen, gell? In der Hoffnung, er bringt was Geiles, aber das tut er nicht. Können wir das zerlegen? Oh, da ist auch ein bissel was. Oh. Überleg grad, was könnt ma heut machen? Irgendwas Sinnvolles, was, damit was weitergeht, gell? Wär natürlich jetzt da, wär natürlich Bin ich schon wieder fast voll? Na. Ich weiß, was wir heut machen. Wir werden schauen, dass wir uns da einen Aufgang bauen. Irgendwie. Wir müssen. Warte einmal. Das ist die Seite. Okay. Wir müssen im Prinzip auf die Rückseite und von der Rückseite braucht ma einen Aufgang. Weil ich will mir jetzt nicht jedes Mal durchs Haus schleckeln. Warte mal kurz. Ich weiß, jetzt mutiert er noch in, jetzt macht er noch einen auf lässig, gell? Und dann, wenn der erste Hund kommt, scheißt er sich wieder an. Ich weiß, ja, ja. Wie machen wir das? Tag 2 und 3 werden wir da für unseren alternativen Aufgang nutzen, gell? Da auf. Und dann werden wir uns da ein bissel im Dorf umschauen. Ja, aber so schnell werden wir sicher jetzt nicht, warte mal. Da machst du Fetzen, Teller Stoff draus, bitte. Dankeschön. Danke. Dann dich werden wir reparieren. Oh, da hat doch jemand Hunger. Du musst aber jetzt ein bissel warten. Du musst jetzt ein bissel was arbeiten, gell? So. Also na, drum, ich hab ja, jetzt weiß ich, warum mir das so viel vorkommt. Ich hab ja die Brille auf mit dem Beutebonus, gell? Ach, Bua, denk mit a bissel. Beutebonus, EP-Bonus, et cetera Bonus. Okay. Wisst ihr, was jetzt geil wär? Die Donnerbüchse. Die würde uns so ziemlich einiges erleichtern. Bin mer jetzt net sicher, wie mer das mit unserm Alternativaufgang da machen wollen. So, das Dach a bissel abflachen und dann da durch eini. Dann müssen mer wieder en Stock höcher laufen. Ich weiß jetzt noch net, wie mer das machen wollen. Is mir jetzt momentan alles noch a bissel ein kleines Rätsel. So, dann Beutebonus plus 5. Wie viel hat denn die derzeitige? Ach so, EP-Zuwachs. Okay, und der hat Beutebonus, weißt was? Die tragen mer mal. Die tun mer dabei da her. Wir werden da a bissel was dabei einatun. Wir dürfen halt dann net vergessen, dass mer das alles, was da drinnen is, auch mitnehmen müssen. Das tun mer dabei da eina. Den tun mer dabei da eina. Sehr gut. Haben mer wieder a bissel an Platz. Vom Räuberhotzenplatz, genau. Ups, ups. Okay. Was gehen mer zuerst an? Nach was ist euch zumute? Wir werden uns zuerst einmal diese kleine Garage da vorn vornehmen. In der Hoffnung, Level 3 und einen Fertigkeitspunkt. Supi. Mei, bin ich glücklich, dass ich jetzt da einen Fertigkeitspunkt hab. Den werden wir aber jetzt noch nicht investieren. Oder doch? Warte mal ganz kurz. Da is einer. Tag 5. Ah, da is verrottender Müll. Sehr interessant, ja. Ja, sehr interessant, ja, ja. So, Stofffetzen, fertigen. Bitte einmal essen. Dankeschön. Ah, schau. Is da ein Hund drinnen? Nö, aber ein Auto. Das werden wir gleich zerlegen, gell? Rülps net umetum, du Pferd. Hoppala. Ja, genau. Das hast jetzt davon. Wir nehmen da ein bissel Holz mit. Ja, wir werden's langsam angehen. Wart mal ganz kurz, ich hab a Idee. Okay, da is nix. Was hammer da herinnen? Nix. Mehr wie ich zuerst geglaubt hab. Okay, kemmer aa mitnemmen. Is aa ka Problem. Niedlich. Niedlicher kleiner Schuppen. Dich tun mer da her. Euch zerlegen, bitte.